Voodoo Aka? Aka A? S*** Jungs! Ich schwör auf alles! Oh mein Gott! Ich schwör auf alles! Ich hab sogar so halbwegs reingeschossen! Mein Kontroller läuft von alleine, Mann! Ja, Jungs, gucken links einfach! Mein Kontroller läuft von alleine! Jungs, meine Freunde, was geht ab? Willkommen wieder auf meinem YouTube-Channel! Neues Video, neuer Start in die Woche! Ich hoffe, ihr startet alle gut in die Woche! Ja, was gibt es heute zu sehen? Heute gibt es einfach, würde ich sagen, ähm... Das, was übrig geblieben ist! Sag ich offen und ehrlich! Das, was einfach übrig geblieben ist! Weil zur Zeit sind in meiner Vorstellung, mit Familie sehr viele Geburtstage am Start! Und... Ich kann halt echt wenig recorden, so! Ja! Grüße gehen noch raus an Ice & Vanity, weil die es wollten! Weil die mich gerade im Discord überredet haben! Gönnt euch! Viel Spaß! Wie immer! Paar Funnies Fails! Bisschen guter Staff! Ihr wisst Bescheid! Abfahrt! Wieso? Schöne? Hinten ein Snape! Ja, na! Go! Hinten dir! Hinten dir! Hinten dir! Hinten dir! Nein! Und zwar war ein Snape! Ja, wo der hinter mir war das war das! Oh, das ist ja! Hinten dir! Hinter dir! Hinter dir! Hinter dir! Hinten wir sind Snape! Ba, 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 ba! Baa, ba, ba! Schöne, Jungs! Ich bin sehr wichtig! Nein, ich habe ihn gewaxt! Panic Boxer gedrückt! Schöner, ne Moment, hä? Digga Jungs, guckt euch das eine Geschütze an, das steht auf halb elf! Nice! Halt, stopp! Alter, was machst du? Das ist mein Auto! Halt es mal, ich habe dir gesagt, mach Fenster auf! Zähl, kack! Achso! Digga Jungs, ich bin so ein Pimmel! Ich bin so k***t, Digga! Das war so, oh mein Gott, warum hab ich den Einshot gemisst? Und ich hab einfach Kurt Held gewaddiert! Egal, gebraut ich! Ich hab einfach Kurt Held gewaddiert! Man! Mann! Das hast du nicht gemacht! Uuuuh, ich hab'n Top-Hourge-Cross-Termatt gebetet! Ich glaub' sogar den falschen, Digga! Oh Gott, ich hab' ihn gebabbelt! Auf Hohen zum Haus, Alter! Auf mich, Digga! Schnell in die neue Sicherheitszone! Und ich hab' ihn geb Florenz! Hier! Jetzt breite dich aus! Das war so ein... Höre, Digga! Die Runde war richtig geil, Mann! Jetzt nur die Frage, ne? Kann ich das noch einstellen, dass das... Komm zur Tankstelle! Ich will ja nicht hetzen oder so, aber hast du die Self-Rest geholt oder eigentlich? Was hast du gemacht, Digga? Oh mein Gott, Digga, Alter. Hast du Self-Rest geholt? Ich hab Self-Rest geholt. Komm zur Tankstelle, Digga. Ich denk so, hier passiert nichts. Oh mein Gott! Nice! Tschüss! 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 Tschüss!